Grüezi mitenand, hello. So, sind ihr ready? Sind ihr ready für ein bisschen Dino Park? Dino Park. Ich bin der Troy. Ihr kennt mich wahrscheinlich schon. Ich streame auf Twitch.tv/TroyHammeren jeden Samstag. Und heute mit dem Faro. Grüezi, Faro. Grüezi wohl, Execusi. Grüezi wohl, Nelfi. Nelfi, merci für den Lurk. Und grüezi wohl, Faro. Wie gesagt, heute Abend, 21 Uhr, gehe ich live. Zusammen mit dem Faro. Gibt es ein bisschen As Dusk Falls, lieber Chat. Und jetzt gibt es aber zuerst mal 2 Stunden Jurassic World Evolution 2, wie auch schon. Wir sind immer noch an einer Mission dran, wir sind immer noch an einer Chaos-Theorie-Mission dran, nämlich genau der Jurassic Park Mission, wo wir den Jurassic Park aus dem Film aufbauen. Wir sind sogar schon so weit, dass er eröffnet ist. Also wir sind weiter, als der Film gekommen ist. Ja. Und das ist genau der Punkt. Das ist eine Was-wäre-wenn-Situation, wenn alles gut gelaufen wäre. Im Film ist es nicht so gut gelaufen. Ein bisschen Tote gegeben und so. Die Dinos sind ausgebrochen. Tja, können wir besser. Chat, wie geht's euch? Wie geht's euch? Habt ihr eine gute Woche gehabt bis jetzt? Schön, dass ihr da sind. So, jetzt. Gut, zuerst mal hoffe ich, dass man mich überhaupt hört. Letztes Mal haben wir irgendwie so, letztes Mal auf dem Meme-Stream oder ja, vor einer Woche circa haben wir ein Problem gehabt. Aber es sieht, glaube ich, gut aus. Never touch a running system. Windows Update war schuld. So, jetzt gehe ich da mal schnell schauen. Gehen wir da mal richtig Spiel. Genau, also, ja, sogar schön mit brack.ch Stream abgespeichert, damit ich da kann unterscheiden kann, wenn ich auf meinem privaten Channel mal noch weiter spiele. Ich spiele dann natürlich amix eine andere Mission. Keine Panik, wenn ihr immer da auf brack.ch dabei seid, ihr verpasst nichts von der laufenden Mission. Aber wir machen da mal weiter. So, Schluck Kaffee nehmen, bevor der T-Rex ausbricht. Jetzt muss ich gerade schnell überlegen, Musik habe ich mal laufen in diesem Spiel. Und Chat, wie immer, wenn irgendetwas audiotechnisch nicht in Ordnung ist, irgendetwas zu leise ist, etwas zu laut ist, wenn euch die Musik nicht gefällt, einfach schnell melden. So, jetzt muss ich schnell schauen, ob wir da Geräusche haben. Ja, irgendetwas höre ich, irgendetwas höre ich. Jetzt muss ich mir natürlich zuerst wieder einen Überblick verschaffen und ich brauche noch die andere Maus. Für jedes Spiel habe ich eine Maus. Nein, sag ich. Ich habe nur zwei Mäuse. Aber zum Zocken habe ich doch lieber meine Logitech Superlight. Heisst es überhaupt so? Logitech Pro Superlight. He? Noch schnell ein bisschen Werbung gemacht für Logitech. So. Überblick verschaffen, vielleicht schnell pausieren. Und zwar, wir haben den Park offen, soweit ich weiß, oder können ihn aufmachen. Bin mir jetzt gar nicht sicher. Park schließen, das heisst, wir haben offen. Ich sehe einfach keine Besucher. Ja. Interesse ist nicht so gross. Denken alle, das ist schon wieder so ein Dino-Park, oder? Gibt es doch schon genug, oder? Ich weiss nicht, ob wir jetzt, weil wir jetzt gerade ins Spiel reingekommen sind, ob es vielleicht noch schnell einen Moment dauert. Schauen wir schnell, da hocken aber Leute drin. Das ist schon mal gut, da hocken Leute drin. Also wir haben Besucher. Schnell einen Überblick verschaffen, was ich eigentlich heute noch schnell machen will. Ist da ein bisschen Deko machen. Jetzt muss ich gerade schon überlegen, ich habe hier einen Schutzbunker. Das ist sehr geil, oder? Man kommt hier an im Jurassic Park und das Erste, was man sieht, ist, ja, da ist der Schutzbunker, falls Dinos ausbrechen. Dürfen sie hier reingehen. Ja, wir haben natürlich einen Toiletten-Schutzbunker und meine Idee ist, dass wir hier noch ein bisschen Deko machen, dass wir das ein bisschen verschönern. Genau. Das wäre die Idee. So. Und ich weiß gar nicht, wenn wir am besten starten wir schnell mit dem. Wobei, wir können uns noch schnell anschauen, was wir endlich machen. Gut, wir müssen eh mal Geld verdienen mit dem Park. Ich glaube, dann ist es eh nicht schlecht, wenn wir ein bisschen Deko haben. So alles ein bisschen schön aussehen hat. Die Leute müssen zufrieden sein, müssen ihr Geld liegen lassen bei uns. Für das haben wir auch einen Donutstand und vielleicht braucht es da auch noch ein bisschen mehr. Wieso ist der Bracki betäubt? Ich weiß nicht, was ich da letztes Mal mit dem Bracki gemacht habe. Ich bin mir aber ziemlich sicher, dass der Bracki selber schuld ist, dass er da jetzt betäubt ist. Weil, ja, der Bracki ist einer der ersten Dinos, die wir hier gezüchtet haben in diesem Park, ein Velociraptor. Und leider. Wobei, ich glaube, ich habe den Bracki schon einmal ersetzt, oder? Der ist doch schon einmal gestorben. Ich glaube, das ist schon Bracki Mark II. Aber wenn es mich nicht täuscht, hat auch der, ist der ein bisschen aggressiv und so. Ja, der ist so intolerant und so. Ist aber das Alpha-Tier. Wir haben. Okay, Moment schnell. Nein, dann ist das falsch, was ich jetzt gesagt habe. Den Bracki haben wir gar noch nicht ersetzt. Wir haben, glaube ich, den Seppi ersetzt. Ja, wir haben drei. Ja, dann ist das. Da bin ich mir nicht sicher. Der Seppi ist da. Also, lieber Chat, hä? Da haben wir noch die Chance, einen Velociraptor zu benennen. Wenn irgendjemand einen coolen Namen hat für einen Velociraptor, rein in den Chat damit. Ja. Schneller ist der geschwinder. Bitte family-friendly behalten. Genau. Und ich muss noch ein paar Saurier haben, und zwar Saurier-Spezies. Das heisst, ich muss dann zwingend auch noch ein bisschen erforschen. Was wir könnten machen, ist das mal vorbereiten. Wir können mal sagen, hey, Expedition starten. Ja, Moment schnell, ich muss zuerst schauen, was ich denn überhaupt schon an Fossilien habe. Dass wir da nicht noch einmal neu anfangen, sondern weitermachen. Wir haben keine Fossilien. Ah, ich muss mir gleich schnell eine Übersicht verschaffen. Haben wir denn hier Dinos? Ja, da haben wir. Wir haben hier Karen. Karen, ein Struthiomimus. Auch da haben wir noch zwei Namen zum Vergeben. Die sind zufrieden. Okay, dann, das ist das Letzte, was wir gemacht haben. Kann man schnell schauen, ob wir da auch noch etwas gebaut haben. Ja, das sind unsere Dilophosaurier. Unsere Triceratopse. Da unten haben wir etwas gemacht. Das ist es. Das ist neu, da haben wir noch keine Dinos drin. Und die Idee wäre wahrscheinlich gewesen, letztes Mal noch, ein Dino ausbrüten. Dilopho haben wir, Parasaurolophus haben wir noch nicht. Wir haben den Parasaurolophus auf 100%. Das heisst, wir können einen perfekten oder perfekte Parasaurolophus ausbrüten. Struthio haben wir, Tricera haben wir, Velociraptor haben wir und ein Coelophysis ist erst bei 77%. Das heisst, wir können eine Expedition losschicken, für das noch aufforschen. Das machen wir schnell. Ich muss aber auch schnell ein bisschen aufs Geld schauen. Ja, Geld ist so eine Sache. He? Aber ich komme nicht drum herum. Ich muss zwei zusätzliche Spezies haben. Schnell schauen. Ui. Was hat denn da für Dinos? Ein Proceratosaurus. Compsognathus. Und nochmal Compsognathus. Ich glaube, nein, Compsognathus haben wir noch nicht. Da. Da müssten wir hin. Gut, ein bisschen leiser machen. Natürlich, oder? Natürlich müssen zuerst die Leute wieder in die Ferien. Habe ich letztes Mal natürlich alles nicht mehr gemacht. He? Bin ganz ein schlechter Arbeitgeber da, schicke meine Leute nicht in die Ferien. Jetzt schauen wir schnell, das längt nicht. Und ich will da, wenn sie im Roten sind, ich weiß gar nicht, was passiert, ob ich jetzt da noch einen geben kann. Oder nicht, dass die tot umgehen dann. Darum machen wir das so. Wissenschaftler ansehen. Du gehst ausruhen, ausruhen, ausruhen. Zuerst machen wir das mal. Und Ich könnte jetzt endlich auf Play drücken, aber da habe ich das Gefühl, da geht da wieder überall die Action los. Wobei, wieso nicht? Wir müssen ja auch ein bisschen Geld verdienen. Wenn halt die Action ein bisschen too much ist, dann tue ich wieder pausieren. Ich tue nachher hier Parasaurolophus hin. Aber jetzt gehe ich hier zum Projekt. Dekoration schnell. Jetzt muss ich noch schnell schauen, was haben wir da für ein Heli? Ist das für ein Heli? Ah, das sind Besucher, die ankommen. He? Sehr schön, sehr schön. Jeff Goldblum und so weiter, die hier zu fliegen kommen. Also, schnell gucken. Da, den ganzen Weg möchte ich endlich dekorieren. Oh, ein Velociraptor-Gehege wäre natürlich schon noch geil. Ich weiß jetzt nicht, ob wir das gerade am Anfang machen wollen. Haben wir nicht sogar schon eins angepflanzt? Muss ich auch schnell überprüfen. Ich möchte, dass es so ein bisschen ähnlich wie im Film haben. Ich habe gemeint, ich hätte das sogar schon gemacht. Im Film gehen sie ins Besucherzentrum. Sie gehen sie anschliessend hin. Gehen sie zuerst zu den Triceratopsen. Ich habe aber wirklich noch kein Velociraptor-Dings. Hm? Ja, dann machen wir das ein bisschen anders. He? Aber ich würde sagen, eines der ersten Sachen, die wir hier mal anschauen können, sind Velociraptoren. Ja, ich kann schon wieder drehen. So. Jetzt, wenn wir das gerade im Eingangsbereich machen oder eher da. Ich hätte jetzt gesagt, eher da. Schon geil, oder? Da werden die Velociraptoren gefüttert und nebendran gibt es Donuts für die Gäste. Was ich natürlich auch machen könnte, ist sagen, hey, dort wo die Velociraptoren sind, ich kann leider jetzt gar nicht rauszoomen. Wo sind sie denn? Sind da die Velociraptoren, da sind die Raptoren. Ich tue hier in der Nähe so ein Ding. Ich könnte es endlich hier in dieser Region machen. Ja, okay, never mind. Wir haben das schon gemacht. Da haben wir es schon. Das haben wir letztes Mal schon gemacht. Also, dann ist gut. Brauchen wir in dem Fall nicht. Dekoration. Was haben wir da noch? Grosses Zelt. Ja, ich weiss jetzt nicht. Es sieht doch nicht. Ja, ich weiss nicht, für was brauchen wir Zelt? Die Leute kommen doch nicht da nicht, um zu zelteln, oder? Gut, ich kann das Zelt auch da ins Velociraptoren-Gehege reinbauen. Grosse Holzkiste, ja. Aviarum Sitzstange. Bringt uns nichts, weil wir haben noch keine Flugsaurier. Betonbarriere ist irgendwie. Für was? Velociraptor-Käfig. Okay, wait a second. Da muss ich noch schnell ergänzen. Da gehen wir nämlich ganz schnell da über, wenn es nicht da ist. Es. Dann haben wir hier nämlich noch so ein Ding an. Einfach, weil es schön aussieht. Ich glaube, die Idee ist sogar, dass man das dann hier reinschiebt. Wie im Film übrigens. He? Ich glaube, die erste Szene von Jurassic Park war die Raptor-Szene. Mache ich das einfach da hinten. Machen wir es da hinten hin. Let's go. Ist einfach ein bisschen verschön und so. He? Ich mache alles andere, außer hier im Eingangsbereich Dekos pflanzen. Gut, schnell schauen, Schild. Ja, vielleicht muss ich noch die Schilder ergänzen irgendwann. Aber wir machen jetzt hier zuerst einmal ein bisschen so Palmenzeugs. Ich würde sagen, da braucht es sicher mal ein bisschen mehr von dem Zeug. Wobei, zuerst vielleicht das hier machen. Mal schauen, wie das aussieht. Schnell schauen, ob wir hier drüber reinkommen. Ja, tatsächlich. Weil, dann möchte ich hier schnell etwas machen. Einmal. Zufällige Rotation. Nein, das ist nicht der, den ich will. Die Winkels nicht. Einmal so. Ich hoffe, man hört den Baulärm nicht mehr. Also stellt euch einfach vor, es wird da noch ein bisschen gebaut im Jurassic Park. Der Lärm kommt von dort. So, ich will endlich. Ja, das ist natürlich. Ich habe es gesehen, ich habe es gesehen. He? So nicht. Muss perfekt sein da. Ich habe leider wahrscheinlich hier den Weg. Ist einfach so, wie er ist. He? Also, dann mache ich da noch. Das ist schon schön. Das ist schon schön. Was ich da noch machen? 1000 Dollar. Gut, ich habe schon Geld gemacht, sehe ich gerade. Keine Panik, keine Panik. Dann mache ich da noch schnell so einen. Mach da auch einen. Es lebt halt nie so schön. So. Schauen, ob wir da noch etwas ergänzen können. Ich mache einfach da noch ein paar Bäume und so, oder? Schnell schauen. Ui. Irgendetwas habe ich gerade nicht im Griff. He? Das ist jetzt gerade ein bisschen speziell. Jetzt hat es mir auch mit der Kamera rumgefahren, obwohl ich keine Taste gedrückt habe. Well, okay. Und schon wieder. Ja, was ist los? Spiel, was ist los? Moment schnell. Das ist nicht gut. Okay. Mein PC ist sicher gehackt. Irgendjemand steuert mein Spiel. So, jetzt probiere ich das nochmal. Nein, das war nicht das, was ich wollte. Deko. Okay, das wollte ich schauen. Ich brauche nicht riesige Bäume. Wobei ein paar grosse, wieso nicht, oder? Ah, da können wir schon noch ein bisschen ergänzen. Dann noch ein bisschen rundum. Ein bisschen random. Etwas Kleineres, ja. Schnell schauen. Ja, da haben wir jetzt natürlich keinen Platz mehr. Das da. Ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Das gefällt mir nicht schlecht. Aber irgendetwas mache ich immer, weil jetzt ich mache nichts und die Kamera fährt. Das ist geil. Irgendetwas Komisches drücke ich da amigs. Konami Cheatcode. Das ist auch kein Platz. Come on! Ach, schade. Schade, schade. Kann man das hier hinten? Da kann ich nicht. Schauen. Ja, ich glaube, das ist schon gut. Ist das kleiner? Ja, fast kein Platz da. So. Jetzt. Was können wir noch machen? Wir haben einen Brunnen da. Brauchen wir keinen zweiten. Wir könnten für Beleuchtung sorgen natürlich. Ja, das ist nicht schlecht, wenn wir da ein bisschen Beleuchtung machen. Zum Beispiel da. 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 Und da. Sehr gut. Fahrzeug gefährdet. Ja, das ist wahrscheinlich nur der Bracki, der wieder am Ausrasten ist. Ja, den wir jetzt auch ignorieren. Wir könnten da von dem noch ein bisschen hin tun. Ich frage mich jetzt auch gerade, brauchen wir da noch Gebäude? Schnell einmal schauen, unter Dekorationen haben wir noch keine Gebäude mehr. Attraktionen, Gäste, kleine Einrichtung. Toilette haben wir schon. Ein grosses Hotel im Eingangsbereich. Ja, finde ich eine gute Idee. Ich glaube, wir müssten die Dinos sehen von dort her. Kleine Einrichtung. Generieren Einnahmen durch Gäste in ihrer Nähe, die Essen und Getränke kaufen und Einkaufsmöglichkeiten nutzen. Das haben wir hier noch nicht, darum machen wir das jetzt hier noch. Jetzt muss ich schnell schauen, da haben wir auch wieder die Anzeige mit Blau ist gut abgedeckt. Also wir müssen eigentlich alle Wege ein bisschen abdecken. Darum fangen wir hier mal so etwa da zwischenin an. Jetzt wollen wir sagen, was wir denn da genau wollen. Ich glaube, es einmal konfigurieren. Donuts. Wir machen jetzt das so. Ui, Steaks. Steaks. Also wir haben schon Donutstand. Ich würde sagen. Ah, Getränke oder Einkauf. Moment, jetzt mal schnell. Massi! My man, how are you? Hoffen, alles gut bei dir bei am Arbeiten. Massi, bei mir ist alles gut. Ich hoffe, bei dir ist auch alles gut. Ich kann mich nicht beklagen. Massi, hast du einen guten Wochenstart gehabt? Aber you know, bei dir bin ich immer da. Ah, merci vielmals, Massi. Sehr schön, das zu hören. Super, das freut mich doch, Massi. Ich bin da noch ein bisschen, ja, ich habe mich entschieden, nochmal für Jurassic World ein bisschen da den Park aufbauen. Vielleicht ab und zu mal wieder schauen, dass der Strom nicht, dass wir da noch Benzin haben und wir, also wir Strom haben und so, wäre vielleicht noch wichtig. Ja. Jetzt muss ich mir schnell einen Überblick verschaffen. Wahrscheinlich ist schon das Chaos los. Nein, sieht alles gut aus. Alright. Ich finde das echt ein schönes Spiel. Ich habe mich ein bisschen verliebt in das Jurassic World, muss ich ehrlich sagen. Und merci für den Lurk-Support, Massi, natürlich. Und viel Erfolg noch beim Arbeiten. Hey. So, jetzt schauen wir da schnell konfigurieren nochmal. Wir machen jetzt hier wirklich mal Steaks. Man kann hier Steaks essen, man kann aber auch, man hat einen Fischtank, man hat ein bisschen Fossilien, weil das haben wir, glaube ich, alles noch nicht. Und man kann noch ein Selfie machen, weil zu kommen, oder? Wenn wir mal ein Selfie machen, hey, ich bin im Jurassic Park und so, mega cool. Jetzt muss das aber noch ein bisschen schön aussehen. Ich liebe ein Aufbauspiel, aber mit Familie ist das einfach ein brutaler Zeitfresser. Ja, ich kann mir das vorstellen. Ich kann halt wirklich viel machen. Ich habe jetzt hier wirklich entschlossen, den Eingangsbereich ein bisschen zu dekorieren. Gehört eigentlich gar nicht zur Mission dazu. Aber es hört nie auf, oder? Man kann immer noch irgendetwas machen. Also ich verstehe absolut, was du meinst. Und das ist bei mir auch so. Ich will alles perfekt haben und neues Zeug bauen. Ich muss jetzt hier wirklich schauen. Ist alles gut. Bracki ist ein bisschen verrückt. Ja, ist ein bisschen verrückt. Dabei sind es 3 Velociraptoren. Ja? Ist auch eine Familie da. So, jetzt habe ich noch Wellen da schnell das Aussehen anpassen. Und zwar. Wobei, das ist gut. Rot-Weiß, hä? Haben wir letztes Mal noch als Farbpalette genommen. Ich könnte jetzt natürlich sagen, nein, da muss schon Jurassic Park sein. Da noch schnell schauen. Ja, nehmen wir da das. Gut, Jurassic World wäre schon mal falsch. Wir nehmen Jurassic Park. Und zwar gross, hä? Mit dem geilen Eingang. Eingangsdeck. Oh, okay, das ist noch. Schnell schauen. Machen wir mal so einen. Das finde ich noch schön. Es geht schon wieder ab. Ich ignoriere es jetzt einfach mal. Das finde ich nicht schlecht. Und jetzt hier Beschilderung. Fleischbuffet. Was ich aktuell zocke, wo chillig ist, ist Dorfromantik. Ein Spiel so 30, 40 Minuten. Sehr nice zum Entspannen. Ich habe mir das im Fall auch mal, ich habe das mal gesehen. Ich muss schnell pausieren, damit wir da ein bisschen Ruhe haben. Es wäre auch noch etwas, was ich mir mal gerne würde anschauen würde. Also du kannst es empfehlen, du sagst, chillig. 30, 40 Minuten. Ist das 30, 40 Minuten pro Spiel? Hast du da wie Runden oder sind das auch so Sessions, wo du schnell so ein bisschen dran hockst für die Zeit lang? Aber entspannt, zum Entspannen, das klingt nice. Das ist genau mein Ding. Genau mein Ding. Jetzt schauen wir Barbecue. Ja, Barbecue ist natürlich schon. Also da machen wir jetzt echt Barbecue. He? Und das benennen wir jetzt Troy's Barbecue. Hammerbude. Hörnli mit der Banane! Sehr schön. Da, Hörnli, für dich natürlich auch eine Banane. He? Sehr schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Hörnli? Hoi, hoi. Ja, wie du siehst, machen wir ein bisschen Jurassic Park weiter. Ich habe jetzt hier gerade Troy's Barbecue Hammerbude aufgestellt. Das ist ganz wichtig, dass die auch da ist. Auch beim Eingangsbereich natürlich. Man kommt in den Park, man hat Hunger nach dem Helikopterflug. Also zuerst, je nachdem, muss man da noch schnell auf die Toilette oder noch schnell in den Schutzbunker liegen, aber dann auch gleich geht es Richtung Barbecue. Gut, Feierabend immer gut. Ja, geil. Feierabend, hey. Schon so, ich glaube, ich frage immer das Gleiche. Schon so früh, Hörnli. Gopferdeck. Nein, ist natürlich nice. Ist natürlich nice. Schaffst du eher so, fängst du früh an? Das möchte ich eigentlich fragen, Hörnli. Bist du jemand, der früh am Morgen anfängt zu arbeiten und entsprechend früh am Nachmittag schon Feierabend hat? Ja, okay. Ah, das beantwortet die Frage. Wenn du am 4 Uhr anfängst, dann hast du wahrscheinlich auch schon ein Weile Feierabend, oder? Schicht, okay. Das ist schon noch cool, dann hast du so ein bisschen, ja, hast ein bisschen vom Abend noch. Je nachdem kannst du noch etwas machen. Die Läden haben je nachdem noch offen. Ja, das ist schon noch cool, finde ich nice. So, jetzt schaue ich noch schnell. Gebäudetechnisch haben wir, glaube ich, eben nichts mehr, wo wir können pflanzen können. Wir können wirklich noch ein bisschen Dekorationen machen. Und das mache ich jetzt auch schnell. Ah, wir können natürlich da noch. Ja, jetzt habe ich gerade eine gute Idee. Wenn wir da jetzt ein bisschen von denen aufstellen, dann können wir da sagen, hey, da ist Barbecue-Restaurant, aber draussen kann man natürlich auch hocken. Vielleicht nicht gerade mit auf dem Weg. Die Frage ist jetzt einfach, kann ich da so einen Bereich machen, wo ein anderer Boden ist? Das ist jetzt eine alte Frage. Kann ich das da machen? Schlamm. Ja, ich glaube, Schlamm ist nicht das richtige Spiel. Fels auch nicht, Sand vielleicht. Ja, dann ist das so ein bisschen. Ja, nein, dann hast du nachher einen Sand auf dem Barbecue. Ja, ich bin mir jetzt nicht sicher, ob ich das mit Wegen muss machen muss. Ob ich jetzt da muss sagen, hey. Wir machen jetzt hier diesen Bereich, aber vielleicht eben noch ein bisschen grösser. Wir machen den so. Ja, dann laufen da die Leute immer im Zeug rum. Also das ist jetzt wahrscheinlich auch pures Gebastel, das ich hier mache, oder? Wenn jemand im Chat weiss, wie man das besser macht, einfach sagen. Ich mache jetzt einfach das so. Oh, ja, das geht natürlich nicht. Ja. Ja, man merkt überhaupt nicht, dass es da gebastelt ist. He? So, aber das sieht doch gut aus, oder? Sieht doch gut aus. Die Frage ist jetzt auch, ob Besucher kommen und da irgendwie fünfmal im Kreis rumlaufen, weil ich da jetzt halt Wege gemacht habe. Aber optisch sieht das schon richtig aus. Jetzt würde ich da gerne noch ein bisschen Deko machen. Nur ein bisschen basteln. Wahrscheinlich ging es auch einfacher. Das finde ich natürlich noch sexy. Von denen machen wir gerade ein paar, jeweils ein Tausiger. Ja, das muss da ein bisschen, also das ist wirklich der wichtigste Laden hier im Jurassic Park. Troy's Barbecue Hammerbude. Weltweit bekannt. Da ein bisschen so. Dann machen wir das hier auch. Und da machen wir noch einen an. Ich muss da schon eine andere Ansicht haben. Oh, muss ich da eigentlich noch trennen? So. Gut, jetzt. Oh, jetzt habe ich schon wieder den Bug, was mit der Maus anfängt rumfahren. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Ein bisschen Freestylen da. So einen zwischen hier. Mal schauen, dass ich da etwa auf der gleichen Höhe habe. Ist das etwa die gleiche? So. Ja. Ja. Ja, mal, es ist nicht schlecht. Ich glaube, der da muss noch ein bisschen über, oder? Da muss noch ein bisschen über. So. Alright. Was haben wir noch? Also die mache ich natürlich noch an. Ich würde aber gerne. Das ist natürlich auch noch nice. Was ist das überhaupt? Geil. Zuerst gemeint, es sei ein Sofa. Ich ein paar von denen nennen. Das ist eigentlich ähnlich, wie wir da schon haben. Ich würde sagen, hier so eins. Abstand. So. Jetzt müssen wir aber noch ein bisschen Grünzeugs haben. Definitiv noch ein bisschen Pflänzchen und so. Mal schauen, ob wir da irgendetwas Gescheites machen können. Das ist ein bisschen gross. Ja, ist das kleiner? Jetzt habe ich wahrscheinlich ein bisschen viel Platz eingenommen mit dem Zeugs. Kann ich natürlich einfach da noch ein bisschen solche machen. Wie gross ist das da? Ja, also zuerst einmal. Einfach da noch ein paar Bäume. Das ist mal das Erste, was ich da will. Oh, reizt mir die jetzt nicht immer. Noch ein bisschen Variation reinbringen. Ein bisschen Dschungel-Feeling. Da so ein kleines Zeug, oder? Können wir da noch etwas Grösseres machen? So, etwas da. Ah, das ist jetzt wieder da, das kann ich nicht spiegeln, hä? Würde es jetzt eigentlich gerne einmal gespiegelt haben. Drehen. Ich es nicht letztes Mal können spiegeln. Nein, das geht nicht. Ja, machen wir es trotzdem so. Gut. Ja, ist nicht schlecht. Ist nicht schlecht. Ich habe das Gefühl, es ist ein bisschen wenig beleuchtet. Können wir da noch irgendwie etwas machen? Ein paar Sättige da. Keine Ahnung. Mal schauen, wie wir das am besten machen. Ich muss sagen. Einmal. Ist das jetzt schräg? Zweimal. Ich muss schnell auf Play drücken, damit da der Staub weggeht. Ja, oder? Und jetzt einfach schon mal irgendwie Regen, oder? Das ist geil. Ich finde es nicht schlecht. Ich finde es nicht schlecht. Kann man sicher noch optimieren. Jetzt. Okay, natürlich mit Schirm, wenn wir schon im Regen sind. Ja. So. Jetzt frage ich mich gerade, soll ich das ein bisschen random machen? Oder eher gleichmässig? Probiere es mal gleichmässig. Es gibt natürlich auch die, die wollen keinen Schirm haben. Aber ich finde, es darf auch nicht too crowded sein. He? Das heisst, die Leute müssen noch ein bisschen Platz haben. Was ich machen kann, ist das irgendwie so ein bisschen versetzt noch machen. Zum Beispiel so. Noch mal einen mit Schirm. Dann mal schauen, ob das gut aussieht. Auf Play drücken. Allein ist hier Ego-Perspektive. Im Regen, ja, ist wunderschön. Da fehlt noch irgendetwas. Können wir da irgendetwas Cooles hinstellen? Was haben wir noch? Wir könnten noch mal da. Oh, das ist ein bisschen gross. Das ist ein bisschen gross. Wobei, es wäre schon noch schön. Es wäre also schon noch schön. Also, dann machen wir jetzt. Du kommst weg. Genau, dich nehmen wir. So, schnell anschauen. Ja, wunderbar, oder? Ich kann halt leider keine Überdachung machen, nicht, dass ich wüsste. Vielleicht kann ich irgendetwas basteln, aber ich habe keine Gebäudeteile, die ich irgendwie da das Dach ziehen könnte. Wobei, ja, wenn es halt schifft, können die Leute nicht draussen essen oder dann müssen sie halt einfach den Regenschirm aufmachen. Aber gefällt mir so weit. Mal schnell schauen. Wir kommen hier an. Wir haben alles, was wir brauchen. Da zwischendrin müssen wir jetzt noch ein bisschen Sachen haben. Ist überhaupt ein Sturm? Also es regnet einfach. Aber es ist alles noch in Ordnung hier in unserem Park. Jetzt Bäume. Einfach noch ein bisschen Grünzeugs, oder? Vielleicht auch solche Sachen. Schnell schauen. Machen wir sicher in der Mitte mal so einen hin. Ist irgendwie nicht so ganz richtig, ne? Oh. Das stimmt, glaube ich schon. Ja, das Doofe ist halt, dass ich es nicht spiegeln kann. Nein, falsch, falsch. Wir machen noch ein paar Bäume. Wir behalten es aber tropisch. Das ist noch ein bisschen random drehen da. Kann ich da keine Ahnung machen? Schade. Hauptsache, ich kann es mitten in den Weg reinstellen. Wobei, ich frage mich jetzt gerade, wenn ich da so einen nehme, könnte man ja eigentlich schon machen. Wobei, es stört ein bisschen den Fluss, he? Wenn da viele Leute unterwegs sind. Gut, ich weiß nicht, ob es game-technisch einen Unterschied macht. Wahrscheinlich nicht. Wir haben noch ein kleines Zeug. Let's go. Come on. Ja, ist ein bisschen doof, was wir hier nicht bauen können. Stehen jetzt die Bäume immer genau gleich da? Muss noch ein bisschen Abwechslung reinbringen. Ich glaube, ich brauche Abwechslung. Ja. Es sieht auch immer genau, ich glaube, ich habe genau wieder das Gleiche angepflanzt. Ja, das passt schon. Lassen wir jetzt so sein. Gut, schnell anschauen. Ego-Perspektive, let's go. Also, sehr schöner Eingangsbereich. Wir haben hier den Felsen und so, Springbrunnen und so. Ja, hier zwei Gebäude. Ja, da fehlt irgendetwas. Da fehlt irgendetwas. Ich glaube, es ist Licht. Ja, genau so. Wir müssen den Weg ein bisschen beleuchten. Jetzt ist die Frage, kann ich noch da? Bitte nicht drehen jetzt. Jetzt möchte ich gerne hier so eine Lampe echt mit drauf bauen. Muss ich Hände dran machen? Grosse Hände dran. natürlich schon Zeug. Ich muss halt ein bisschen weiter vor. Da kann ich wieder nicht bauen. Ich muss da, glaube ich, schnell entfernen. Genau da, wo ihr seid. Ja, das ist jetzt aber ein bisschen schräg, oder? Bisschen schräg. Ja, das wird schwierig. Man sieht, so, jetzt habe ich die falschen gemacht. Verdammt! Welche habe ich, die da habe ich machen? Gut, schnell begutachten, sieht nicht schlecht aus, gefällt mir. Das ist halt, ja, okay. So. Ich glaube, das ist für den Anfang mal nicht schlecht. Wir haben einen schönen Eingangsbereich. Wir haben hier unser Troy's Barbecue Hammerbude mit dem Aussensitzplatz. Dann haben wir lange nichts, dann schauen wir uns dann später an. Ich würde sagen, wir machen mal weiter da. Und zwar haben wir eine Expedition losgeschickt. Was ich noch schnell machen könnte, ist prüfen, ob wir überall Benzin drin haben. 124 von 300. Ich könnte mal schnell überall auffüllen. Dann haben wir da mal für einen Moment keinen Stress mehr. Einen schon auffüllen. Fahrzeug gefährdet. Auffüllen. Da sind da immer. Das ist irgendwie. Aha, Moment. Okay, never mind. Ich kann da für. Also so machen. Geht natürlich ein bisschen einfacher. Ja, den müssen wir dringendst auffüllen. Alles schnell voll machen da. Es gibt sicher noch irgendwie einen Knopf. Alles auffüllen, oder? Gut, wir haben, glaube ich, alles. Jetzt gehen wir schnell forschen. Der Regen hat aufgehört. Wir können uns jetzt noch mal den Eingangsbereich ohne Regen anschauen. Sehr schön. Ah, das ist doch wunderschön. Dort mit dem Wasserfall und so. Da gemütliches Barbecue essen. Nicht too crowded. Ja, das gefällt mir. Gebäude, ja, natürlich. Wir haben offen. Aha. Okay, never mind. Das ist nicht das, was ich gemeint habe. Gut. Falsche Richtung. So, Fossilien ansehen. Was haben wir jetzt? Aha, wait a second. Wir haben noch gar niemanden losgeschickt. Wir haben zuerst Leute in die Ferien geschickt. Also was wir machen, haben wir gesagt, ist Coelophysis. Das machen wir. Brauchen wir viermal Zahnrädchen. Dann gehen ihr beide. Wo ist das teuer? 340'000. Ja, das ist egal. Ja, wobei, ich schicke dich. Kitty, ich schicke dich. Kitty, I choose you. Gut. Expedition ist am Laufen. Dann haben wir hier das Gehege, das noch nicht besetzt ist. Jetzt brauche ich aber noch das Ranger-Team, das da amigs vorbeigeht. Ranger-Posten zugewiesen. Aufgabe hinzufügen. Wir gehen hier auch noch vorbei. Hier kommen nämlich Parasaurolophus hin. Und Besucher fragen sich so, ja, Gott, wo sind hier die Dinos? Und das Geile ist natürlich, oder, wenn wir uns jetzt das schnell anschauen. Da, ja, also kein Wunder, haben wir so viele Ausgaben, wenn einfach jedes Mal die huere Fahrzeuge demoliert sind, nachdem sie durch das Velociraptor-Gehege durchgefahren sind. Gut, denen geht es noch gut, he? Ist noch ganz da. Gut. Ja. Sagen wir mal, eins von 10 Fahrzeugen kommt echt demoliert aus dem Gehege raus. Expedition abgeschlossen, ja, das ist schnell gegangen. Dann machen wir das halt schnell. Verkaufen, verkaufen und sicher den Rest mal forschen. Da, zack. 50.000 Wissenschaftler zuweisen. Wir brauchen drei Reagenzgläschen. Dann gehst du da. Let's go. Und dann können wir endlich schnell schauen wegen Parasaurolophus, dass wir den hier ins neue Gehege rein tun. Ist alles komplett da? Ich glaube, es ist zu. He? Ranger-Team ist zugewiesen, Beobachtungsgalerie haben wir. Ja, ich glaube, wir sind ready. Parasaurolophus. Durstig. Schnell Genom modifizieren. Mal schnell schauen, was wir da machen können. Andere Hautfarbe, nein. Wir können hier genau, langlebig können wir reinmachen. Ich glaube, die restlichen Sachen müsste ich forschen. Hm? Starke Immunreaktion. Teure Toleranz, ja. Ja. Yeah. Effizienter Stoffwechsel. Ja, das ist halt. Könnte schon noch irgendetwas forschen im Voraus. Aha, ist das speziesübergreifende Anpassung? Das gilt für alle. Ja? Oder so. Härte der Zähne und Klauen, Zähigkeit der Schuppen und Haut. Ja, die müssen da nicht kämpfen. Ich frage mich jetzt, aha, durstig. Da könnten wir entgegenwirken da mit dem. Oder machen wir das mal schnell? Tun wir das mal schnell forschen. Dürretoleranz hat Einfluss auf Durst. Ja, nicht, dass wir die verdursten. Da. Ja, geht natürlich einfach nicht, oder? Was muss ich denn machen? Personal beschäftigt, das ist das Problem. Ja. Okay, dann warten wir noch schnell. Warten wir schnell, bis das da fertig geforscht ist. Let's go. Dann machen wir das nochmal. Parasaurolophus, Genom modifizieren. Dann werden wir das hier machen. Forschung beginnen. Ui, okay. Ja, okay, kein Wunder, da braucht es einige. He? Dich und dich. 200.000. Nein, habe ich jetzt aber nicht. Ich habe schon das Richtige genommen. Ja. Da, das ist das Richtige. Dürretoleranz. Let's go. Gut, schnell vorspulen. Und dann würden wir so einen Parasaurolophus ausbrüten, der hoffentlich dann im durstig ist. Und sobald wir die haben, würde ich sagen, machen wir noch einmal so eine Runde da mit dem Auto. Fahren wir einmal hier durch den Park durch. Aus Besuchersicht und so. Fahrzeug gefährdet. Ja. Wo sonst? Gut. Das wir nicht beachten, das gehört dazu. Also, Dürretoleranz. Jetzt machen wir das nochmal. Parasaurolophus Genom modifizieren. Jetzt machen wir da Dürretoleranz rein. Aha, gestillt. Ja, das wäre halt schon geil. Aha, okay. Ich hoffe 75% rauf. Okay, got it. Ich kann natürlich nicht allzu viel machen. Ich muss es wie verteilen. Aber dann sagen wir, hey. Einfach normal. Ich brauche nicht gestillt, aber ich will nicht durstig haben. Aber ich will sie doch wieder langlebig haben. So gut wie möglich. Speichern und beenden. Ist nicht noch irgendetwas mit? Ah, Musterfarbe haben wir nicht zur Verfügung. Schnell schauen, okay. Dann passt das, dann tun wir die. Ja, machen wir da so Eier. Sieben. Dann eher drei. Let's go, let's go. Jetzt hoffe ich doch, da kommen gesunde Parasaurolophus raus. Ich werde jetzt gleich nur noch schnell schauen. Aber wirklich noch kein Parasaurolophus. Das ist. Nicht, dass ich sie plötzlich doppelt habe. Das ist gut. Das ist alles gut. Also, bereit zum Ausbrüten, Eier auswählen. Sehr gut. Sehr gut. Es ist nichts rot. Es ist nichts negativ. Wir haben sogar da. Ja, da nehmen wir gerade an. Das Gute ist, wahrscheinlich wäre er noch ein Alpha-Tier. Und da haben wir sanftmütig terrorisiert Gäste nie. Greift nie Ranger-Teams an. Gut, das sind eh Pflanzenfresser. Also. Gut, Wissenschaftler zuweisen. Fünf. Du. Let's go. Also, dann würden wir die nachher hier oben machen. Sobald sie drin ist, sehe ich, was sie brauchen. Ich hoffe, es ist nicht zu eng. Wenn es zu eng ist, könnte sie es wahrscheinlich noch ein bisschen grösser ziehen. Aber eher ungern. So, let's go. Per Airlift freilassen. Wir kommen hier rein. Chat, auch da wieder. Wir haben drei Namen zu vergeben. Also wir haben mehr als drei Namen zu vergeben inzwischen. Ich gebe jetzt einfach da, ich gebe jetzt ein bisschen Namen. He? Mache ich das so. Schnell pausieren, dass da nicht kein Scheiß passiert. Zwar haben wir den Brocki, den Seppi und einen, der noch nicht benannt ist. Und den nenne ich jetzt Hörnli Raptor. So. Sorry, Hörnli. Wenn es dir nicht passt, bitte melden. He? Produkt unterwegs. Ich hätte noch einfach Hörnli können benennen. Die anderen heissen ja einfach. Machen wir hier Hörnli. Oh. Hörnli. Ja, dann haben wir den Brocki, den Seppi und den Hörnli. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Also. Produkttransport wird durchgeführt. Produkttransport beendet. Jetzt Ranger Team müssen schnell gucken gehen hier. Sind wir denn jetzt gerade? Kehrt zurück. Direkte Steuerung. Ja, jetzt weiss ich natürlich nicht, wo ich bin. Da muss ich da etwas reparieren. Hey. Was ist hier los? Da müssen wir reparieren. Wo war der Eingang? Da. Ja, ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Da rüber. Ranger Team, halt, stopp. Umkehren. Ui. Achtung, aus dem Weg, aus dem Weg. Komm. Ui. Okay. Ja, das ist nicht der, den ich wollte. So, Parasaurolophus. Statusprüfung einsam. Ja, was einsam? Ist alles gut. Alles gut. Das sind deine Kollegen. Check beendet. Ja, denen geht es schon gut, ausser dass sie einsam sind. He? Zustand gemeldet. Ja, dann machen wir da noch ein Foto. Am besten mit allen drei drauf. Kopf. Ja, jetzt einsam, hä? Braucht's noch mehr? Ah, doof. Nüsse, okay. Bestand. Was? 1, 2, 3. Okay, es langt aber nicht mit 3. Ich muss mehr Parasaurolophus haben. Nachher habe ich wahrscheinlich irgendein ein Problem mit dem Platz. Aber zuerst mal. Ja, die brechen mir jetzt natürlich die ganze Zeit aus. Ich muss wahrscheinlich schnell pausieren. Sie brauchen Nüsse und Wasser. Nüsse und Wasser. Schnell schauen. Ja, theoretisch. Und ich sagen, zieht das da noch ein bisschen rein. Das geht nicht. Ja? Einmal das geht. Vielleicht. Uff. Okay, ja, ist vielleicht jetzt nicht gerade so perfekt gewesen. Wenn wir das hier abflachen. Ja, das ist natürlich auch nicht da, wo ich will. Da nicht unbedingt gerade eine Achterbahnfahrt haben. So. Nochmal zum Wasser. Jetzt ist halt die Frage, können wir da nochmal Wasser machen? Ist das schon genug Wasser? Terrainbeschränkungen. Also, dann probieren wir das hier schnell. Ja, jetzt stehst du gerade im Wasser, oder? Das ist geil. So, ich glaube, das müsste länger. Jetzt brauchen wir noch Nüsse. Nüsse, Blätterboden. Nüsse, Boden und Baum. Gut. Kann ich euch das jetzt? Ich brauche da echt Wald. Ich probiere jetzt das mal einfach da rundherum. So. Wie passt euch das? Einsam, das ist mir bewusst. Sonst ist alles gut. Alles im grünen Bereich. Wir brauchen nur noch mehr. Eine oder zwei. Also, nochmal Parasaurolophus, nochmal forschen. 7 brauchen wir. Was 7 Reagenzgläschen? Ja, so. Ich frage mich halt wirklich, ob es dann, wenn ich jetzt mehr als einen mache, ob es vom Platz her aufgeht. Sehe ich das? Bereich. Ich glaube, das liegt noch drin, wenn wir 2 machen. Ich mache mal 2. Dann haben wir noch ein bisschen Puffer. Bin mir auch gar nicht sicher, ob einer langt. Also auf jeden Fall haben wir hier schon mal eine Spezies mehr. Ich glaube, heute könnten wir sogar die Mission. Ja, wobei. Da müssen wir noch ein bisschen raufkommen, he? Generieren. Wobei, das geht langsam auf. Ich könnte mir schon noch vorstellen, dass wir das noch hinbringen. Gastkomfort aufrechterhalten. Ich könnte natürlich auch noch schauen. Jetzt muss ich da zuerst Eier auswählen machen. Ui, okay, da haben wir aber schöne Eier. Langlebig. Lebenserwartung. Plus 30%. Wenn Alpha fürs Gesamtes. Ja. Aber die sind halt dominant. Wir haben wahrscheinlich schon das Alpha-Tier. Sie sind nicht aggressiv, aber dominant. Aber das ist okay, oder? Das ist ja okay. Also dürfen wir nur einen Alpha pro Spezies haben. Die müssen halt um einen Alpha ab und zu mal ein bisschen kämpfen. Ein bisschen dominant sein. Dann muss ich wahrscheinlich wieder die verletzten Dinos pflegen. Also ich mache es so. Ich mache es tatsächlich. Ich nehme die. Ich werde es nicht riskieren, dass ich das Problem habe mit zu vielen dominanten Dinos. 5. Für Eier, oder? Ich muss mir in die Ferien schicken. Nein. Ich muss mir in die Ferien schicken. Das geht natürlich nicht so. Da. So. Schicken wir euch noch schnell in die Ferien. Ausruhen. Wenn wir noch jemanden trainieren. Ich glaube, nein, das kann ich eh noch nicht machen. Das müsste ich zuerst forschen. Mache ich jetzt gerade noch nicht. Benötigt Status prüfen. Ich denke noch nicht Status geprüft. In Basis. Aufgabe hinzufügen. Geht das schnell machen dann. Alright. Ich glaube. Da ist noch ein bisschen Vorspulen. Das haben wir jetzt gerade. Da können wir noch 2 Parasaurolophus reinmachen. Airlift. Da sehen wir, ob alles gut ist. Gut, jetzt noch schnell. Dekorationen, Schild. Ist das ein Parasaurolof? Sehr wichtig, dass wir das hier haben. Let's go. Haben wir überall ein Schild dran? Da haben wir eins. Parasaurolophus, sie fahren raus, da haben wir keins. Was haben wir da? Da haben wir, glaube ich, Struthiomimus. He? Struthiomimus. Das ist nicht das Richtige. Das ist Gallimimus. Ja, das ist jetzt halt doof, oder? Sagen wir einfach also. Das ist tatsächlich Gallimimus. Wir schauen jetzt echt Besucher knallhart an. He? Fake News. Das glaubt uns aber jeder. Gallimimus. Und jetzt bekommen wir Struthiomimus über. Gut, das könnten wir auch noch schnell machen. Ah, wobei, ich könnte zuerst noch eine Expedition losschicken. Schauen wir da noch mal schnell rein. Der Zeolof. Ja, wobei, nein, dann machen wir auch die Forschung wirklich noch fertig mit dem einen. Da sind wir auf 100%. Let's go. Wir haben keine Wissenschaftler zum Zuweisen. Mal, alles gut. 3. Und dann könnten wir noch gerade das letzte Gehege noch machen. Kommt gut, kommt gut. Produktzustellung bestätigt. Zeolophysi, ich kann es nie sagen. Ja. Irgendwas Physis. Schnell gucken. Zufrieden. Streift umher. Bestand 5. Also eins mehr, als das ich bräuchte, aber es ist alles gut. Alles wunderbar. Vogelgrippe. Okay. Okay. Anziehungskraft. Uiuiui. Das ist überall nicht so gut. He? So, jetzt aber kein Regen, kein Sturm. Ich hätte noch schön Wetter hier im Park. Jetzt müssen wir noch ein bisschen Geld machen. He? Darum gehe ich jetzt mal schnell einmal durch, was ich für Gebäude brauche. Und zwar Attraktionen. Da habe ich die Beobachtungsgalerie. Schnell schauen, ob wir alles abgedeckt haben. Check. Gästeattraktion. Fahrzeug gefährdet. Ja, das ist... Okay, haben wir schon, haben wir schon. Park Tour. Also, kann ich das wirklich nicht zweimal machen? Hm? Gäste. Kleine Einrichtung. Jetzt machen wir das so überall, wo es noch rot ist. Ja, gut. Ja, aber Domi, grüezi Domi. Schön, dass du da bist, geht's dir gut? Hast du gestern noch ein bisschen Handshowdown gespielt? He? So, jetzt machen wir da noch. Einfach überall, wo es rot ist, mache ich jetzt so ein Teil hin. Und es gibt einfach jetzt Steaks. Das ist das Steak Park da. Es gibt nur Steaks. Steaks, Glasse. Und ein Selfie-Spot. Und ein Springbrunnen. Tommy, wie geht's dir? Wie geht's dir? Schnell schauen, haben wir... Oh, okay, Toilette. Ui, da ist es rot. Ja, da müssen wir noch eine machen. He? Das ist ganz klar, im Wasser. Da keine Beschränkungen. Was hat da? So. Hast du keinen Strom da? Sehe ich das richtig? Brauchen wir da wirklich noch Strom? Ja, geil, oder? Geil. Müssen wir ein bisschen versetzen. So, check. Haben wir den verbunden? Ich glaube, der ist schon verbunden, oder? Ja, müsste verbunden sein. Also, Attraktionen, nein, Gäste. Schnell schauen. Brauchen wir. Oh, Schutzbunker brauchen wir wahrscheinlich auch noch. He? Da muss auch alles grün sein am besten. Machen wir halt noch einen Schutzbunker hin. Let's go. Ich bin mir jetzt gar nicht sicher, wenn ich das hier hinpflanze, müsste es doch direkt von selber einen Weg geben. Ich habe den jetzt immer selber gemacht. Also manuell hingepflanzt. Aber ich glaube, den muss ich, ja, den muss ich gar nicht machen. Sehr gut. Toilette. Grün, grün, grün. Ich weiss nicht, was da sind. Muss ich jetzt da wirklich extra noch eine Toilette machen für euch? Muss jetzt das wirklich sein hier? Ja, dann schnell Schutz. Ja, da. Da ist auch rot. He? Das ist einfach jetzt rot. Ah, wenn da jemand drüber läuft von den Gästen, direkt im Panikmodus, oder? Wir werden alle sterben! Brudi, jetzt habe ich nur gerade die Hälfte mitbekommen von deiner Begrüßung. Sorry, meine AirPods haben gerade den Geist aufgegeben. Ja, das ist halt Apple, gell? Ich sage nichts. Sage nichts. Vielleicht auch der falsche Ort da. Ich habe gefragt, bist du gestern noch Hunt Showdown zocken da? Und ich habe noch gefragt, wie geht's dir denn so? Und dann habe ich noch angefangen, ein paar Steakhäuser bauen und Toiletten natürlich und ein paar Schutzbunker. Ich glaube, mehr hast du nicht verpasst. Gut, Schutzbunker nochmal schnell. Ja, das kann ja gar nicht sein. Das kann ja gar nicht sein. Es ist einfach rot jetzt da, oder? Endlich könnte ich da jetzt wieder wegnehmen. Das ist für nichts. Nein, da nehmen wir wieder weg. Das ist Seich. Das ist Seich. Ja, gut, das lassen wir jetzt. Lassen wir jetzt hier, aber ich werde noch schnell schauen, kleines Hotel. Oder eben grosses Hotel, oder? Grosses Hotel für 375'000. Ich finde es halt schade, haben wir noch keinen T-Rex, oder? Ich würd das grosse Hotel echt mit ins T-Rex-Gehege reinstellen. Ja, jetzt können wir natürlich hier hinten noch. Dann hat man ein bisschen Sicht auf alles ein bisschen. Das ist gut. Das ist wunderbar. Ich wäre fast eingepennt, habe nichts mehr gezockt, aber ich könnte gerne heute, wenn du willst. Heute bin ich am Streamen, Domi. Heute geht nicht. Also jetzt bin ich am Streamen, da bin ich schnell nicht am Streamen und dann bin ich nachher wieder am Streamen. Ja was, deine Gäste beschweren sich über fehlende Einrichtungen. Ich baue ja Gäste. Wieder am Motzen, oder? Wieder Ein-Sterne-Bewertungen go droppen da, oder? Schon, okay, jetzt gehen wir das auch noch wieder schnell durch, Generatoren. He? Das ist alles gut. Ja, da könnten wir schnell auffüllen. Let's go. Ja, da könnten wir auch schnell auffüllen. Gut, den Rest lassen wir schnell sein. Fahrzeug gefährdet. Schnell schauen, wo das ist. Ja, das ist easy. Das ist nur ein Velociraptor. Alles gut. Das ist nur der Bracki. Die Hauptattraktion hier in unserem Park, der Bracki. Schnell auf. Wieso geht's da nicht? Aha. Gut. Wunderschön. Jetzt müssen wir da noch schnell. Ah, das können wir nicht machen. Da machen wir jetzt Domis Traumhotel. He? Domis Traumhotel, gut. Domi ist auch verewigt. Check. Forschung abgeschlossen, sehr gut. Schnell einmal auffüllen. Da habe ich das Falsche aufgefüllt vorher. Geil. Also, wir haben. Oh, wait a second, okay. Ja, da kommt dann wahrscheinlich irgendwann ist der T-Rex. Ah, okay. Parkbewertung geht auf. Ich habe mehr Dinos forschen. So funktioniert das. Also, jetzt muss ich schnell überlegen. Parasaurolophus Check. Brauchen wir noch irgendwelche Gästesachen? Sie sind bei 75%. Das ist grundsätzlich in Ordnung. Ich glaube, was ich jetzt noch nicht gemacht habe, sind ein paar Wege. Da muss ich aber wieder jenstes Zeug bauen. Und wenn ich mir das da so anschaue, ja, das ist wahrscheinlich nicht die richtige Ansicht. Und da die Autotour. Höre ich da das Gewitter kommen? Oh, Sturmwarnung, nein! Ah, ja, Chat, hebt euch fest. Es geht los. Es geht los. Sturm kommt, Strom geht raus. Und Struktur beschädigt. Ja, wunderschön. Wunderschön. Das ist ein bisschen laut da. Opferdeckel ist das laut. Ja. Gut, dann machen wir das so. Ihr geht da hin. Da, der Brack ist ein bisschen aggressiv. He? Okay, das ist alles normal da. Ein paar Fahrzeugteile. Die Besucher hocken da ganz entspannt im kaputten Fahrzeug in. Sehr gut. Was haben wir da noch? Gut, das ist noch nicht repariert. Das sind sie aber dran, sind sie, glaube ich, unterwegs. Puh, ist der Sturm durch? Haben wir es überlebt? Zum Glück haben wir keinen T-Rex. Alright. Jetzt habe ich es vorhin schon allein von den Wegen gehabt. Ich schaue mir jetzt das nochmal schnell an. Ja, da haben wir halt nur die Fahrzeugsachen. Ich glaube, es würde aber schon Sinn machen, wenn ich sage, hey, wir kommen hier runter. Die Frage ist auch, wie weit runter. Eigentlich müsste ich es hier wieder einmal verbinden. Hm? Ja, okay. Ja, wieso nicht? Machen wir da schnell ein bisschen. Kommen wir da übers Wasser rein? Ja, shit. Ja, ist doof. So, jetzt müssen wir aber wahrscheinlich noch jenstes zusätzlich bauen. Toilette. Oh, zeigt mir das jetzt gar noch nicht an. Gut, theoretisch würde das auch heißen, es ist rot. He? Aha, Strom haben wir auch nicht. Ja. Doof! Da haben wir wieder die Toilette. Schauen wir, wie es aussieht. Oh, ist jemand gestorben? Nein! Der Bracki ist gestorben! No! Der Bracki, der immer das Auge gemacht hat. Rest in peace, Bracki. Oh. Verfault. Scheiße. Ja, was soll ich da sagen? Ich muss den da wegtransportieren. Schöne Zeit gsi da mit dir, Bracki. Schöne Zeit gsi, viel Action, viele kaputte Fahrzeuge. Ja, übernommen hat, glaube ich, jetzt der Hörnli. Hä? Ja, oder haben wir noch kein neues Alpha? Nein, der Seppi ist das neue Alpha-Tier. Hörnli ist jetzt nicht zum Alpha geschafft. Hä? Ja, arme Bracki. Das ist schade. Ja, jetzt gehen wir da noch eine Runde machen. An der Parktour teilnehmen. Hä? Haben wir schon lange nicht mehr gemacht. Wo ist denn hier das Tor? Dann gehen wir da noch ein bisschen vor. Ich würde da gerne nicht reden. Chain Man, grüezi, hey, geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Ui, da komme ich ja gerade richtig auf die Beerdigung. Hey Chain Man, ich habe im Fall über meinen Mittag habe ich dir ein bisschen zugeschaut bei deinem Stream. Ich glaube, es war über den Mittag gewesen. Müsste so sein. Du hast ja heute noch gestreamt. Was hast du gestreamt? Destiny? War Destiny gewesen? Hast du einen guten Stream gehabt? Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. So, und wir machen jetzt hier noch schnell eine Tour. He? Leider haben wir den Bracki, den Velociraptor Bracki verloren. Und Chainman. Sagt man dir Chainman oder Janemann? Sag mir da noch schnell. Nicht, dass ich dir immer falsch sage. He? Die es ihnen ermöglichen, unsere Tiere gegebenenfalls auch bei Dunkelheit zu beobachten. Also, liebe Besucher, Sie sind hier im Jurassic Park vom Troy. Es geht hier immer ein bisschen Post ab. Genau, schauen Sie rechts raus, da sehen Sie ein bisschen Gras. Wir fahren jetzt hier einmal schnell durchs Tor durch. He? In dem Sinn, welcome to Jurassic Park, liebe Gäste. Ich bin übrigens der Mr. DNA. He? Kennt mich sicher da. Das Logo ausblenden. So. Also, liebe Besucher, jetzt haben wir noch verpasst, da hat es noch ein Selfie-Foto gegeben vorhin. Auf jeden Fall haben wir hier den, muss da meine Knöpfchen finden. Wir hätten hier den Dilophosaurus. Wenn Sie rechts aus dem Fenster raus schauen, sehen Sie hier theoretisch, ja, einen Dilophosaurus oder sogar drei. Da haben wir sogar einen. Ja, das ist etwa das erste Mal, wo wir hier auf dieser Tour Dilophosaurier sehen. Mehrere. Wir haben zwei Dilophosaurier. Wir haben einerseits den Dilopho Bounce, dann haben wir den Femin... Ich weiss nicht, wie sie alle heissen. Ich habe den Namen wieder vergessen. Und es geht auch schon weiter. Es geht weiter ins Triceratops Gehege rein. So. Jetzt muss ich schnell überlegen. Also, wir haben hier drei Triceratopsen, die daheim sind. Nämlich der Tick, Trick und... Nein, ich weiss nicht, wie sie heissen. Und ich muss schauen. Gopferdeckel. Wie heissen die? Trick, Tick und Track, glaub ich. Irgendwie so. Okay, ich glaube, einer ist gestorben von denen. Liebe Besucher, es tut mir leid für die Fehlinfos, die ich Ihnen hier gebe. Wie komme ich da wieder zurück? Ja, da haben wir noch ein bisschen Achterbahn und so. Ist ein bisschen schräg. Ist ein bisschen schräg. Beides gut eigentlich. Jan Emann. Aber die meisten sagen Chain Man. Okay. Alles klar. So, noch schnell schauen. Ja, schauen Sie links aus dem Fenster, dort sehen Sie Bäume. Und ein bisschen Wasser, genau. So, was haben wir noch? Geht halt ein bisschen langsam vorwärts da mit den Autos. Aber Triceratops sind auf jeden Fall Pflanzenfresser, sehr gemütliche Tiere. He? Also keine Gefahr aktuell hier in diesem Gehege. Ob können wir da ein bisschen vorspulen? Ich will jetzt da mal vorspulen. Gehen wir schnell da zu denen da. Zu denen sogar. Hey, jetzt habe ich das Falsche angeklickt. No! Ja, okay. Ist schon ein bisschen in die Hose gegangen da mit meiner Tour durch den Park durch. Darum mache ich da wieder den Normalmodus drin. Also, schnell schauen. 306, wir brauchen noch ein bisschen Einnahmen. Sind die Dinos überhaupt Tiere? Oh, jetzt, da kommt der Chainman mit den wichtigen Fragen. He? Sind Dinos überhaupt Tiere? Ich weiß es nicht. Sind Dinos Dinos? Gehören Dinos zu der Sparte Tier? Ich weiß es einfach nicht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Fahrzeug gefährdet. Das ist sicher wieder. Ja, der Hörnli ist jetzt einfach ein bisschen aggressiv geworden, seitdem der Bracki nicht mehr ist, oder? Der Hörnli hat da ein bisschen übernommen, da, das Aggressivsein. So, was wir noch schnell machen können, wir haben 20 vor. Wir könnten theoretisch noch ein neues Gehege bauen. Jetzt muss ich aber schnell schauen. Wir können, glaub ich, noch forschen. Nein, wir können nicht forschen. Schnell schauen. Ich habe keine Ahnung mehr, was der Stand ist. Ich glaube, wir haben den Coelophysis haben wir auf 100%. Das heisst, wir könnten ein Gehege machen für den Dino. Ja. Schnell schauen, wo wir da noch Platz haben. Da unten, das wäre perfekt. Da ein Gehege. Da haben wir Wasser. Wir haben schon direkt. Ah, wobei, das ist nicht so gut. Nein, der Fußgängerweg sollte nicht durch ein Fleischfressergehege durchgehen. Das wäre ein bisschen doof. He? Das wäre ein bisschen doof. Was wir endlich wetten, ist da eher die Autos, die einmal hier durchgehen. Mal schnell schauen, ob wir hier den Bereich können nutzen können. Nein, da sind wir schon am Rand. Schnell überlegen, wenn wir. Wo können wir da etwas anhängen? Da sind wir auch am Rand. Da haben wir ein bisschen viel Wasser. Es müsste schon in diesem Bereich sein. Da. Dann würde ich nämlich sagen. Ich muss schnell überlegen, wo gehen die Autos durch? Da runter. Dann würden wir sagen, das macht schon Sinn, aber da vielleicht einmal raus und dann könnte man aber auch diesen Platz nutzen. Ich glaube, wir nutzen diesen Platz. Fangen wir hier irgendjemanden an. Ja, soll ich jetzt da wirklich die Farm weiterführen, die ich da jeweils gemacht habe? Bin mir noch nicht so sicher. 1, 2, 3 und dann einmal schräg. Ich mache jetzt hier wirklich so einen 45 Grad Winkel. 1, 2, 3. 45 Grad Winkel. 1, 2, 3. So, da haben wir jetzt halt. Ja. Muss ich halt schnell einmal rundherum bauen. Hm? Ja, aber das ist okay. Ich glaube, das ist okay. Das kann man machen. Ja, okay, es geht nicht so schön auf. Ja, das ist ein bisschen doof. Ist jetzt halt einfach so. Wir machen Strom hin. Schnell schauen, wo wir hier noch ein Gebäude brauchen. Wahrscheinlich eher hier hin. Machen wir hier schnell Strom. Dann könnten wir hier auch noch etwas bauen. Das ist super. Gut. Schnell überlegen, wir brauchen ein Tor. Eigentlich egal wo. Ich glaube, da wäre es fast am besten. Wir brauchen einen Ranger-Posten mit trainieren. Let's go. Wir brauchen eine Beobachtungsgalerie. Beobachtungsgalerie. Let's go. Und das machen wir hier hin. Nein, einfach nicht so. He? Nicht so spielen, sondern so. Gut. Da brauchen wir aber einen Weg. Ziehen wir den hier runter. Jetzt können wir natürlich noch für die Gäste können wir da noch Toiletten machen. Sehr wichtig. Sehr wichtig. Deine Gäste beschweren sich schon wieder über fehlende Einrichtungen. Das ist unglaublich. Was wir auch noch grad schnell machen, ist ein Schutzbunker. Dann haben wir den Bereich auch direkt abgedeckt. Jetzt haben wir noch das Problem mit den Autos. So, wie machen wir das jetzt? Betontourstrecke. Also ich kann ja nicht einen Abzweiger machen, das heisst, ich muss noch einmal rauslöschen. Am besten da. Dann gehen wir hier rüber, machen einmal einen Bogen, gehen wieder retour. Okay, ich glaube, ich weiss circa wie. Dann müssen wir aber den hier wieder entfernen. So, sorry, liebe Gäste, ihr sind jetzt auch aus der Existenz rausgelöscht worden in diesem Moment. Wir machen das so, das kommt weg. Und dann gehen wir hier runter. Einmal über die Straße rein. Ja, das geht sogar. Nice. So, eine Straße vorbei. Da würde ich sagen. So. Rein. Schauen wir, wie wir das am besten machen. Das ist halt ein bisschen. Dann ist es so. Wo gehen wir wieder raus? Ja, jetzt habe ich ein bisschen Gnosch. Komme ich da wieder retour? Ja, wird schwierig, hä? Wird schwierig. Ja, da wird es sehr schwierig. Da komme ich 100% nicht dran vorbei. Okay, weg, weg. Nochmal das Ganze. Wir gehen da durch. Geht jetzt hier halt ein bisschen ums Zeug, um die Gebäude herum. So. Jetzt kommen wir hoffentlich dran vorbei. Come on. Ja, jetzt aber. Moment. Wieso geht jetzt das nicht? Spiel. Nein. So. Jetzt wollen wir aber endlich nicht nochmal rein. He? Probieren wir das hier schnell. Ja, okay, machen wir es so. Ja, das war ein bisschen viel, was ich jetzt hier gelöscht habe. Gut. Da kommt weg. Weg. So. Ich glaube, jetzt geht es wieder auf, oder? Da können wir es schon. Mal schauen, was mit denen passiert. Theoretisch eine Schiene. Ja, es sieht alles gut aus. Ranger-Team. Schnell schauen. Aufgabe hinzufügen. Let's go. Dann gehen wir schnell forschen. Ah ja. Coelophysis. Okay, Genom modifizieren. Ui, okay, da kann ich. Ui, interessant. Ja, das ist noch geil. Da so ein bisschen mit Grün und so. Grün, rötlich. Speziell, nehme ich. Nehme ich. Ja, jetzt haben wir da so eine Kränklich. Das ist gar nicht gut. Das ist gar nicht gut. Gefällt mir nicht. Darum machen wir jetzt da starke Immunreaktion. Da wir schnell forschen. Und zwar mit der. Sehr gut. Schnell schauen, wir sind bei 302. Ja, das schafft man heute nicht mehr fertig. Ich könnte höchstens ein bisschen vorspulen. Das werden wir noch schaffen. Das ist soweit gut. Die Gäste sind ja mehr oder weniger zufrieden. Auch wenn sie uns noch eine knappe 2-Sterne-Bewertung geben. Jetzt muss es da noch ein bisschen aufschiessen, wenn wir da so viele Dinos haben. Ja, die sind noch ein bisschen früh. Ranger-Team, wir sind ein bisschen früh dran. Gut, das haben wir. Jetzt können wir das nochmal machen. Ja, wir können das mal so lassen. Dann Coelophysis. So ein dummer Name. Genom modifizieren. Wir machen sicher nicht kränklich. Wir schauen, dass es nicht kränklich ist, aber belastbar brauche ich nicht unbedingt. Ich gehe wie immer auf langlebig. Speichern und beenden. Oh, hat es mir jetzt hat's mir die Farben übernommen von vorhin? Ja, die hat es mir übernommen. Sehr schön. Dann Wissenschaftler zuweisen. Sehe ich da endlich schon Infos? Ich sehe das da schon. Mag Compsognathus. Also das ist etwas anderes. Ich hätte es natürlich immer pro Gehege eine Spezies gemacht. Endlich könnte ich die auch kombinieren. Ich könnte endlich auch mit dem Coelophysis zusammen ein paar Compsognathus ins gleiche Gehege hinein tun. Und die verstehen sich dann sogar. Mag nicht Fleischfresser. Okay. Ja, Coelophysis, das ist, ich weiss nicht. Aber das Geile ist, im Hauptmenü, Chainman, gibt es so eine Übersicht von Dinos. Und dann kann man kann draufklicken und dann spricht es den Namen aus, damit man weiss, wie man den Namen ausspricht. Finde ich noch geil, muss ich ehrlich sagen. Was mich aber eigentlich eher wundernimmt, wie viel muss ich in ein Gehege rein tun? Sozial. Ja, aber wenn sie nicht sozial sind, dann brauchen sie keine grossen Partner da. Egal. Wissenschaftler zuweisen, 6-mal, du und du. Das ist dann gut. Ja, also, ich finde es schon noch nice. Extra für mich, aber ich kann da den Coelophysis kann ich gleich nicht. Ich weiß nicht, ob man dann wirklich Coelophysis oder Coelophysis, Zoelophysis, I don't know. Eier auswählen, das mache ich am liebsten, Eier auswählen. Ui, okay, aber es hat einige gegeben. Die mit den Defekten nehmen wir nicht. Wir brauchen keine scheuchen Coelophysis. Das ist die Mehrzahl von Coleophysis. Ja, ich finde es echt geil. Also ich kann es wirklich empfehlen. Vor allem, wenn man ein bisschen Fan ist von Dinos oder ich sage von Jurassic Park oder von mir aus auch von den Jurassic World Filmen. Und ein bisschen auf Aufbau steht und es gerne gemütlich hat. Kauft euch das Spiel. Es ist echt, ich finde es echt cool. Gut, den haben wir auf jeden Fall. Dann haben wir ein Alpha-Tier. Wobei steht, wenn Alpha, aber es ist, weil er halt dominanter ist. Ist es sehr, sehr gut möglich, dass er noch ein Alpha-Tier wird. Oder sie. Es ist eigentlich, es sind ja alles Sie's. He? Da wieder Gender durcheinander bringen. He? Alle Dinos im Jurassic Park sind Weibchen, he? Haben wir im Film gelernt. Also, wir haben hier die. Ich weiß jetzt halt auch nicht, wie viel brauche ich effektiv. Wie gross sind denn die überhaupt? Fünf, wenn wir mal fünf machen. Langlebig, die haben auch langlebig drin. Die mit dem Defekt brauche ich nicht. Aber ich habe noch die, die kleiner Hunger haben. Das ist auch nicht schlecht. Und wir haben ein Alpha-Dino. Wissenschaftler zuweisen. Da muss wieder jemand in die Ferien, sehe ich gerade. Ja, hä? Ausgerechnet. Du musst jetzt in die Ferien. Nein, nein, nein. Du machst jetzt noch einmal, du machst den einen Job noch, Fadel, dann darfst du in die Ferien. Hä? Deal. Deal. So. Ich hoffe, es ist genug gross. Aber was ich da sicher schon mal machen kann. Oh. Nein! Nein! Gestresste Wissenschaftler. Ist jetzt hier umgekehrt, Fadel? Beim Abschluss von Aufgaben steigt der Stresslevel von Wissenschaftlern. Werden Wissenschaftler mit hohem Stresslevel für weitere Aufgaben eingesetzt, erhalten sie das Merkmal verärgert, das ihre Effizienz verringert. Ja, jetzt kommt der Fahrer kommt direkt schauen, oder? Kommt direkt schauen, wenn er sieht, dass ich da meine Wissenschaftler nicht richtig behandle. Deine Wissenschaftler sollten sich regelmäßig ausruhen. Ja, ich habe es gesehen und dachte, komm, Arthur Fadel ist verärgert. Okay. Wow. Weißt du was, Fadel? Machen wir ganz einfach da. Wo ist da Kündigung schreiben? Nein, du gehst jetzt auch in die Ferien, ist gut. He? Schnellerer Brutvorgang. Ah, das ist okay. Das hat er jetzt halt nicht für einen Moment. Egal. Ja, egal, das soll jetzt die huren Eier ausbrüten. Genau, das fände ich die richtige Einstellung. He? Also Chainman, du bist da schon, du bist eingestellt. He? Du darfst da mit mir zusammen den Jurassic Park führen. Also, per Airlift freilassen. Und der kommt hier rein. Ich hoffe, es ist nicht das falsche Gehege. Das ist auch ein Pech gehabt. Gut, hier noch schnell schauen. Ja, umsatztechnisch ist es ein bisschen schwierig. He? Ist ein bisschen schwierig. Es geht wieder rauf. Okay. Haben wir denn da so eine Coelophysis Schild-Dings da? Oh, ich muss nachher schauen, was der frisst. Frisst der nur ein Filet oder frisst der auch Lebendbeute? Wahrscheinlich muss ich das reinmachen. Ziemlich sicher. Ich mache jetzt das schon mal. Das ist ja geil, die Beobachtungsgalerie, die sehen auch nur den Wald, oder? Da muss ich eh auch abändern. So, das ist schon besser. Gut, Ranger-Team, ich brauche euch schnell. Ihr müsst rasch. Oh shit, sind ihr alle schon besetzt, oder was? Ja, geil. Was? Unterstützungsanlage überprüfen. Ist da etwas kaputt? Ja, da haben wir keinen Strom mehr. Immer das gleiche Problem hier bei meinem Park. Kein Strom mehr. Ja, das ist so mässig teuer, da der Benzin. He? So, alles einmal auffüllen, dann habe ich für eine Weile Ruhe. So, ist gut. Ey, wie viel Mal kann ich da noch auffüllen? Ist wieder jemand verletzt, hä? Ist wieder jemand verletzt? Ja, die sind jetzt einfach nicht zufrieden, oder? Ja, es muss zuerst einmal das Ranger-Team vorbeikommen und eine Statusprüfung machen. Nicht diagnostiziertes Leiden. Ich glaube, ich muss da schnell auf Pausieren gehen. Einsam. Bestand 5 und es ist zu wenig. Shit. Das heisst, ich muss nochmal ausbrüten. Sie brauchen Wasser. Ja, das ist mir klar, dass die noch Wasser brauchen. He? Ich versuche jetzt, das noch hinzubringen. Da. Dann muss ich schon gleich mal den Stream beenden. Jetzt machen wir mal. Wo machen wir Wasser auch nicht mit? Der Werbeschränkung. Gut, also ein ist Wasser, check. Ich brauche aber definitiv noch mehr. Ich hätte mehr sollen ausbrüten. Shit, ich hätte nur noch einen mehr gebraucht. Und das ist aber das Problem, wenn ich das im Voraus nicht sehe. Wie will ich das wissen? Ist der Fadel immer noch verrückt? Nein, jetzt ist er wieder entspannt. He? 6. Einmal, zweimal. Troy, wann streamst du heute auf deinem Channel? 21 Uhr. Tommy, 21 Uhr. Würde mich natürlich freuen, wenn du vorbeischaust. Der Faro und ich zocken As Dusk Falls. Story Game, basiert ein bisschen auf Entscheidungen und so. Ich habe es noch nie gespielt, logischerweise. Aber es sieht noch spannend aus. Würde mich natürlich freuen, Domi. Und dann würde ich sagen, hey, schön, dass du reingeschaut hast da. Und wahrscheinlich in dem Fall bis später. Wieso haben wir pausiert? Also, da mache ich es auch wieder so. Ich nehme gerade zwei, einfach, dass ich noch einen Puffer habe. Eier auswählen. Ja. Okay, das ist nicht schlecht. Einmal. Da ist schon wieder so ein. Oh nein, Alpha haben wir aber schon. Wir nehmen die zwei. Wissenschaftler zuweisen. 5, 4. Ja, Tar, du musst denken auch wieder in die Ferien, oder? Ist ja klar. Also du machst Fadel. Jetzt, wo du wieder da bist, he? Darfst du wieder. Machen wir. Bis dann. Bis dann, Domi. Bye, bye. Tschüss. Wir sind schon bei 316'000. Per Airlift freilassen, bevor alle durchdrehen da unten. He? Keine Panik, eure Kollegen sind unterwegs. Schnell schauen, wie es euch geht, einsam. Ja, das ist klar. Aber sonst, Bestand ist mir klar. Ihr habt genug Wald, ihr habt genug Fleisch, genug Freiraum, genug Wasser. Ja, die sind zufrieden. Die sind zufrieden. Produkt wird transportiert. Fehlende Einrichtungen. Hey, die Gäste. Hey. Die Gäste machen mich wahnsinnig. He? Kleine Einrichtung. Da ist alles rot. Geil. Also. Überredet, hä? Ja, da haben wir natürlich keinen Strom. Transport abgeschlossen. Da haben wir aber Strom. So, let's go. Da machen wir Donuts. Selfie-Spot ist immer wichtig. Klasse ist immer wichtig. Und eine Fossilienausstellung. Perfekt. Eonradinos! Grüezi, Eonra, geht's dir gut? Schön, dass du reinschaust. Zum Schluss noch. Ich muss leider jetzt die nächsten paar Minuten schon fertig machen, aber ich werde auch gleichzeitig da noch schnell ein paar Sachen erledigen. Geht's dir gut, Eonra? Alles klar. Was wollte ich machen? Was wollte ich machen? Attraktion? Nein. Da, kleine Einrichtung. Da haben wir noch ein bisschen rot, da könnten wir noch eins machen. Let's go. So, da geht's wieder mal Steaks, das ist ganz wichtig. Fisch, Springbrunnen und Lassen. Kommst du first? Ja, tatsächlich. Also, wie du siehst, ich muss jetzt da, wir haben jetzt sechs von sechs Saurier-Spezies. Wir müssen auch noch ein bisschen Geld machen. Deine Parkbewertung und der Profit haben sich diesen Monat um 7% verbessert. Weiter so. Sehr gut. Ja, es geht langsam auf. Da die Einnahmen, dort habe ich am meisten zu kämpfen gerade. Aber ich kann natürlich da noch ein bisschen auf Vorwärtsgang machen. Aber ich glaube, da die Dinos benötigen. Hat nicht irgendein Dino, hat doch noch das Leiden gehabt. Ist der schon wieder gesund oder ist der weggestorben? Ist der ausgebrochen? Dann ist, glaube ich, alles gut. Ja, benötigt Statusprüfung. Also, wir machen schnell Statusprüfung da. Fehlendes Fleisch. Ja, wait a second. Was essen der keine Ziege? Ja, der ja. Ja, also hallo. Ist alles gut? Sind zufrieden? Ihr müsst einfach einen Geiss finden. Gottverdeckel. Ja, das ist halt, wenn die Dinos am Essen nicht finden. He? Dann haben sie gerade das Problem. Aber jetzt ist gut, zufrieden, alles gut. Ja, das ist alles in Ordnung. Dann wieder auf Vorwärtsding gehen. Ja, Moment, jetzt mal schnell. Nein, das geht ja hure lang, bis wir auf 400'000 sind. Mal schnell schauen, ob ich noch etwas beeinflussen kann. Gewünscht. Ja, das ist eben da, was ich halt jetzt noch nicht so beachtet habe. Ich habe da das hure Durcheinander. Mal schnell anschauen. Da haben wir übrigens Tommys Traumhotel, das ist ganz wichtig. Ist sehr beliebt. Lokale Interessenrate. Ja, ist jetzt halt irgendwie. Muss ich das immer anpassen? Das heisst, ich muss eigentlich statt Glasse muss ich da verkaufen, oder? Statt Selfie-Spot muss ich das da machen. Und ja. Donuts. Also ich muss das eigentlich immer richtig einstellen, so wie es aussieht. Was ist denn jetzt da nicht gut? Niedrige Gesundheit, was ist los? Sind ihr wieder am Tom tun da, Dinos? Was ist los? Nicht? Ja, also Moment schnell. Bevor du hier wegstirbst. Machen wir jetzt noch schnell. Die gehen jetzt schnell da runter. Der da. Oh, das sind zwei Stück. Was haben die? Corona, oder was? Also. Gut, schnell vorspulen. Oh, wir gehen schon Richtung 3-Sterne-Bewertung. He? Eine Richtung. Da sind wir ganz schwach. Da habe ich irgendetwas nicht im Griff. Getränkeversorgung 0%. Uff. Okay. Was ist denn da? Ja, aber da sind ja alle irgendwie, da haben ja alles Probleme. Ja, ihr müsst da schnell durchchecken. Da. Ah, könnte ich da auch zum Ranger-Posten gehen? Ging das auch? Verstauchung? Zufrieden, zufrieden. In Panik? Ja, aber was, stirbst du da wegen einem Herzinfarkt, oder was? Ja, du hast Panik, weil du am Sterben bist. Das ist eher so. Rum, ja, wie mache ich das jetzt? Betäuben und transportieren? Oder bist du noch zu dem unterwegs? Komm, mach das schnell. Manchmal komme ich echt nicht raus. Und jetzt geht es noch wieder gut. Hungrig. Hungrig. Fehlendes Fleisch. Das ist unglaublich. Die haben das auch nicht im Griff mit dieser Geiss. Ja, das ist echt schlimm. Und dann sterben sie fast, oder? Haben sie Panik, nichts zu essen, oder? Dabei finden sie auch die blöde Geiss nicht. Also, jetzt mache ich das halt so. Stelle ich euch jetzt halt einfach nochmal eins hin. Oder so eine Futterstation hin. Zwar irgendwie halt da. So, jetzt kommt da nochmal ein Geiss raus. So, jetzt schaut mal. Liebe Dinos, macht mal schnell die Augen auf, bitte. Schnell schauen. Da, hier ist die Ziege. Es hat sogar zwei. He? Und du laufst einfach hungrig um. Ja, das kann doch nicht sein. Da kann ich nichts dafür. He? Da kann ich nichts dafür. Schnell schauen, 340, 41, okay. Ja, ich glaube, das ging zu lang. Da müssten wir noch zu lang warten. Und ich muss langsam Feierabend machen, lieber Chat. Aber ist jetzt gut da mit euch. Hungrig, zufrieden, hungrig, zufrieden, hungrig. Niedrige Gesundheit. Ja, er hat sie gefunden. Jetzt geht verdecken. Heilt. Okay, wow. Ja, die sind halt ein bisschen dumm. He? Wir haben festgestellt, Coelophysis, oder wie die heißen, sind ein bisschen dumm. Finden das Essen nicht. He? 348. Ja, es geht aber schon noch vorwärts. Mal schnell schauen. Mal schnell schauen. Ich mache sonst maximal noch 15 Minuten. Es wäre eben schon noch geil, wenn wir hier auf 400 kämen. Das ist kein gutes Zeichen. Jetzt ist uns schon wieder der Treibstoff ausgegangen. Ich glaube, da müssen wir mal irgendetwas Neues hinstellen. Gut, schnell überlegen. Können wir es irgendwie noch beschleunigen? Wir können schnell. Einen haben wir optimiert. Ich schaue mir den noch mal schnell an. Mal, das ist gut. Wenn ich jetzt die hier durch optimiere, sollten wir theoretisch mehr Einnahmen. Ui! Ui! Parkbewertung. Einnahmen steigen um 11%. Okay, mal schnell durchgehen. Strom, das finde ich einfach immer noch interessant. Dass Strom kostet uns nichts. Aber ich bin ja die ganze Zeit für Unmengen an Geld bin ich da die huere Stromgeneratoren am Nachfüllen. Ja, okay. Ich bin zufrieden mit dem. Donuts, also, let's go. Ich muss das wirklich immer an die Bedürfnisse anpassen. He? Auch da brauche ich ein bisschen mehr. Müssen wir schnell schauen, von wo brauche ich weniger. Okay. Ich glaube, wenn wir hier einen Fischtank machen, ist nicht verkehrt. Wenn wir hier einen Springbrunnen machen. Oh, okay, wait a second, das ist nicht schlecht. Das ist eigentlich. Das wechselt ja immer wieder. So, ich glaube, das ist nicht schlecht. Toilette. Steaks. Ist auch noch nicht ganz richtig konfiguriert. Da brauchen wir. Ja, will niemand Steaks essen? Gott, was ist ja los? Was ist denn hier los? Hey? Dann haben wir halt da auch noch Fossilien. Alle am Donuts fressen, oder? Oh! Das ist auch geil. Das ganze Spiel lang haben wir da schon Triceratops, genau. Der Triceratops da, der Heiligsding. Wo wir endlich wieder könnte ins Gehege reinmachen könnten. Das ist auch geil. Das war da gewesen. Okay, dann kommst du wieder retten. Sorry! Donuts, schnell check. Okay, da ist auch etwas nicht gut. Da brauchen wir mehr. Das hier mal weniger. Dann machen wir eher noch einen. Aber das ändert da die ganze Zeit, oder? Ah, das ist, wenn ich da drüber gehe. Okay, never mind. Ist alles gut. Alles gut. Aber was mich jetzt da würde enttäuschen. Ah, eben. Sehr gut. Also da, Troy's Barbecue Hammerbude ist einfach richtig konfiguriert. Also ich habe da die Bedürfnisse genau richtig gelesen. Die Leute kommen da und wollen zuerst mal Barbecue essen. Überfüllt mit Gästen. Oha! Ja. Okay, ich glaube, wir hören auf. Ist jetzt das wegen dem Sturm, also dass die Einnahmen einfach wieder sinken? Okay, das ist geil. Ich hätte lieber sollen aufhören. Jetzt geht nämlich das Chaos los, oder? Chaos. Gehen reparieren. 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 Geht nicht. Ja, ob da gut kommt, da. Die Lophosaurier haben da den Durchgang noch nicht entdeckt. Schnell schauen, dass genug schnell gefixt wird vom Ranger-Team. Ranger-Team, wo sind ihr? Da kommen sie zu fahren, oh mein Gott. Ja, gehen sie erst das andere flicken. Ist in Ordnung. Ich glaube, die Dinos sind noch nicht ausgebrochen. Sehr gut machen ihr da, sehr gut machen ihr da. Jetzt, wo gehen wir hin? Da vielleicht noch schnell flecken. Verletzungen. Ja, jetzt aber. Also gut, nicht diagnostiziertes Leiden. Machen wir das noch schnell. Wo ist das gesehen? Ah, da oben. Da haben wir gerade zwei. Bei Truck wurde folgende Verletzung diagnostiziert. Großer Bruch. Oh, wir sind schon bei 370. Es geht eben schon noch vorwärts. Ich muss da noch mal schnell. Wobei, wir können es lassen. Zustellen an Anlagen. Also gut, dann machen wir da schnell. Schnell überlegen. Einfangteam. Aufgabe hinzufügen. Wir tun schnell da den Truck betäuben und dann können wir ihn schnell transportieren. Und jetzt haben wir schon wieder, das ist ein Auf und Ab da. 308, 288'000. Oh, verdecken. Ja. Oh! Wait a second. Du bist da falsch. Du bist hier falsch. Kein Wunder, machen wir keine Einnahmen. Haben wir noch mehr? Ja, das hört nicht auf. Da sind sie auch schon wieder krank. Sie finden das Essen wieder nicht. Ah, ich glaube, ich tue die Dinos einfach wieder wegmachen. Hä? So, also du kommst zuerst mal wieder zurück in dein Gehege. Wo war das gewesen? Das ist da. Femininosaurus Kit, das ist da, Dilophosaurus. Dann, du kommst in Behandlung. Da hin. Da brauchen wir. 6 brauchen wir. Also erst 2. Ja, dann ist der andere wieder verrückt, oder? Ja, wir machen gerade gar keine Einnahmen mehr. Das ist echt schlimm. Moment mal schnell. Nein, da muss ich noch nicht auffüllen. Alles gut, alles gut. Jetzt geht es wieder rauf. Es wäre schon noch cool, wenn wir schnell 400'000 erreichen. Das wäre echt nice. Nicht identifiziertes Leiden. Es geht echt Post ab. Sie finden das Essen nicht. Ah, ist das mühsam. Da ist das Essen. Hast du es gefunden? Bravo, bravo, gut hast du das gemacht. Aber es ist halt gleich nicht diagnostiziertes Leiden. Das kann man schnell auffüllen. Ja, jetzt ist echt etwas los. Hey. Gut, du kommst wieder retour. Da rein. Da haben wir kein Benzin mehr. Gefährlich für. Ja, das ist kein Wunder. Das ist kein Wunder. Okay, Transport abgeschlossen. Gut. Aber ich frage mich wirklich, ist das, weil sie das Essen nicht finden, oder was? Eingewachsene Klaue. Zustellen an Anlagen. Ein hoher Stress da mit diesen Dinos. 371. Kommt noch ein bisschen rauf. Noch ein bisschen raufspielen, dann haben wir es geschafft. Gut, transportieren. Drei brauchen wir. Ja, jetzt. Hä? Aber wobei, nein, du bist noch okay. Tätige Anfrage zur Produktabholung. Dich schicken wir in die Ferien. Jetzt noch mal schnell schauen, haben wir irgendwann noch etwas, was wir optimieren können? Da sind wir durch. Donuts. Das ist, ja, also, besser kann ich es nicht machen. Das haben wir gemacht. Toilette. Brauche ich noch mehr? Kleine Einrichtung. Ah, das ist das Problem. Ich muss da noch auswählen, ob ich habe im ganzen Park nichts zu trinken. Ah, geil. Ja, das ist wieder professionell da von mir. He? Professionell. Das Trinken einfach vergessen. Und ich frage mich, wieso als die Leute nicht zufrieden sind. Oder? Oh je. Also. Also noch mehr. Ja, da fehlt natürlich einiges. Auch Dinos happy, aber Besucher fordern 10 am Verdursten. Ja, sechs nicht. Hey. Ich habe doch da nicht gecheckt, dass ich da noch etwas auswählen kann. Also. So, Ingwerbier. Oh, okay. Das ist aber schon noch nice. Bier und so, geil. Ja, dann mache ich das, da, das und das. Ich glaube, dann sollte es ein bisschen schneller vorwärts gehen. Die gefährliche Natur mancher Saurier macht den Reiz aus, ihnen so nahe zu sein. Instinktive Angst ist reizvoll. Doch wir suchen nach etwas noch viel Wer ist gestorben? Nein, Trick. Wollen Sie einen? Schon wieder tote Dinos. Hey. Ich einen haben? Moment, was? Wir können wirklich einen T-Rex haben? Wait a Sobald der second. Park über ein geeignetes Gehege verfügt. Jetzt wollen sie mir schon den T-Rex. Das ist eine brillante Idee. Ah, shit, Und der T-Rex ist der berühmteste aller Saurier. Wenn die Menschen RIP. zum Jurassic Park kommen, können sie selbst einen sehen. Und fürchten, gefressen zu werden. Es ist die Illusion des Risikos, nicht das Risiko selbst, das wir anstreben. Und wir haben einen T-Rex. Ja, der T-Rex gibt es im nächsten Stream. He? Keine Zeit mehr da für T-Rex und so. Zuerst da noch ein bisschen Getränke machen. Vor allem hier in diesem Bereich. He? Da fehlt es noch ein bisschen. Ich brauche halt noch Strom und so. Oh, da kann ich auch Rootbier machen. He? Aber das ist nicht gewünscht. Da. Die wollen da all da das grüne Zeugs. Okay, so. Sauropode 1, was haben wir da? Forschung abgeschlossen. Ui, okay. So, wie viel Umsatz machen wir eigentlich? Ah, wir haben das ja jetzt abgeschlossen. Okay, nein, dann ist gut. Dann ist gut. Wir haben es abgeschlossen. Das heisst, das nächste Ding wäre ein T-Rex. Geil. Ja, dann geht die Post erst recht ab, hey, wenn wir da noch einen T-Rex haben. Wo das Essen auch nicht findet, oder? Wo die Geiss nicht findet. Dann spricht er einfach aus und geht Besucher fressen, oder? Allerliebst. Jetzt tun wir hier noch einmal schnell auffüllen. Das ist das Letzte, was ich mache. Weil dann habe ich das Problem nicht direkt am Anfang nächstes Mal. Einfach schnell auffüllen. Es wäre so geil, wenn es einen Button gäbe, der heisst, alles auffüllen. Nächstes Mal muss ich auch Einkaufsmöglichkeiten noch schaffen. Jetzt habe ich einfach ein bisschen Getränk gemacht. Es ist sehr lang gegangen. He? Bis der Troy gecheckt hat, dass er vielleicht den Gästen noch etwas zu trinken muss geben. Aber wenigstens verdursten sie jetzt nicht. Sie können jetzt halt einfach aktuell noch kein Merch kaufen und so. Keine Jurassic Park T-Shirts. So, das ist gut. Wobei, ich kann vielleicht zum Abschluss, einen kann ich noch schnell machen. Einen kann ich noch schnell machen. Kleine Einrichtung, Merch und so. Hä? So, Eingangsbereich. Wichtig. Also ausserhalb. Ja, come on. Ja, das ist wieder mühsam. Da vielleicht nicht, hä? Ist zu eng und so. Überall zu eng. Da. So, das machen wir jetzt noch schnell. Ui, was haben wir da? Sonnenbrillenständer. Wir machen jetzt hier. Ui, Actionfiguren. Hey. Ja, aber anscheinend wollen sie lieber so Hüte und so. Aha, Hüte. Fossilienausstellungen. Springbrunnen. Und dann noch ein Selfie-Spot. Let's go. Gut. 400K, check. Ja, das muss genügen für heute. Schnell auf die Uhr schauen. Ja, definitiv. Ja, bin schon mal überziehen. So, einmal speichern. Und zwar brack.ch Stream Spielstand überschreiben. Let's go. So. Geil. So. Very nice. Oh, sehr gut, sehr gut. Gefällt mir immer noch gut, aber das Problem ist halt wirklich, dass ich die Kampagne nicht gezockt habe. Somit eigentlich vom Tutorial nicht viel hatte und zum Teil einfach das Zeug nicht richtig machen. Wie zum Beispiel an Getränke und an Merch denken. Das habe ich jetzt auch per Zufall herausgefunden. Das Game hat es mir etwa 10-mal gemolden, bevor ich es gemerkt habe. So, Moment schnell. So. Ja, Luca! Anti habe ich es geschafft. Endlich habe ich es geschafft, dich mal da zu sehen. Luca, du kommst jetzt gerade rein, wo ich noch schnell beende, weil ich habe jetzt schon überzogen. Aber es hat Spass gemacht, lieber Chat. Schön, dass ihr dabei gewesen sind. Ich muss mal schauen, was es nächste Woche gibt. Ich muss schnell überlegen. Es ist immer noch, ich könnte mal Satisfactory anfangen spielen da. Weiss es noch nicht. Muss mich noch entscheiden. Muss mich noch entscheiden, was ich machen könnte. Aber was ich da mache, übrigens, Chat, wenn The Last of Us Part 1 rauskommt, das Remake, werde ich's da zumindest anzocken. Destiny kann man das auch mal anschauen. Destiny ist ja schon eine Weile draussen. Ich aber wirklich, gut, Satisfactory ist jetzt auch nicht neu. Vielleicht irgendetwas, das zumindest neuen Content rausgebracht hat. Darum Raft wäre noch etwas. Ich glaube, Raft hat auch das letzte Kapitel noch rausgebracht. Wäre vielleicht auch noch interessant. Loot! Ja, ich muss mal schauen, lieber Chat, was es nächstes Mal gibt. Muss mich noch entscheiden. Oh, Saints Row. Das ist im Fall so nichts. Das ist im Fall so kein Spiel für mich, Luca. Ich weiß nicht, ich habe das einisch gespielt. Ich glaube, irgendwie der erste Teil oder so. Und nachher habe ich nie mehr irgendeinen Teil gespielt. Das ist irgendwie nicht meins. Ich weiß nicht, wieso. Ja, aber ist es nicht so? Ich bin mir eben nicht mehr sicher. Ist das nicht da, wo auch so ein bisschen, zum Teil ein bisschen, ja, hart an der Grenze ist von, ich weiß jetzt nicht, von Gewalt her oder von, ich weiß nicht, bin mir nicht mehr sicher. Jein. Ich kann mir das schon mal anschauen. Ich muss mal schauen, was so neue Releases sind, und kann das mal durchgehen und vielleicht finde ich irgendetwas, was ich da auf dem Channel könnte anzocken. Aber wie gesagt, The Last of Us Part 1, wo im September, nächsten Monat, rauskommt, da wäre wahrscheinlich schon etwas, wo wir hier anzocken. Ich habe zwar erst auf meinem privaten Channel, habe ich halt das Original gezockt und den zweiten Teil. Storymässig weiss ich halt, was passiert, aber es würde mich schon vergleichen. Es würde mich schon wundern, wie es im Vergleich ist, wie das Neue gegenüber im Alten aussieht. Und weil es halt noch ein bisschen frisch ist bei mir, kann ich das wahrscheinlich noch recht gut beurteilen. Von dem her sehr spannend. Farthest Frontier, der rausgekommen ist. Schau ich mir auch mal an. Schau ich mir auch mal an. So. Jetzt muss ich aber langsam Schluss machen hier. Also, lieber Chat, nochmal merci fürs Zuschauen. Ich gehe nochmal schnell schauen, was es noch gibt die Woche. Ich bin jedes Mal einfach irgendwie schlecht vorbereitet auf das. Ja. Moment schnell, ich muss gucken gehen. Ui, wieso laggt mein Browser so extrem? Was ist denn hier los? Was ist denn hier los? Also. Schnell schauen, das müsste stimmen. Moment schnell. Ja, also. Es gibt am Freitag, 12.8. gibt es nochmal Letters mit der Steffi ab 14 Uhr. Sie hat ja dort schon mal angefangen bei Letters. Ist sehr, sehr ein interessantes Spiel, wo man hat geschriebenen Text, wie in einem Tagebuch drin, und in diesen Zeilen spielt man eigentlich so eine Figur und trägt da Wörter umeinander und tut so die ganze Story ergänzen. Also sehr interessant, schaut doch auch mal bei der Steffi vorbei am Freitag. Nächste Woche bin ich mir ehrlich gesagt noch nicht sicher, ob es der Mittwoch ist, wo ich live bin. Aber ich bin sicher irgendwann nächste Woche auch wieder live. Und wenn ihr mich vorher schon wieder sehen wollt, ich streame auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammaren und tatsächlich schon heute um 21 Uhr werde ich As Dusk Falls zocken und sonst regelmäßig am Samstag gibt es bei mir einen Stream ab 19 Uhr. Genau. Ich lese noch schnell den Chat. Ja, dann bis am Samstag. Gutes Erholen noch, weil das nicht dein Stream ist, laggt dein Browser zu. Kenny ist mega cool. Okay. Ja, ich finde es echt auch sehr interessant. Dann würde ich sagen, lieber Chat, ich wünsche euch noch einen schönen Abend, ich wünsche euch noch eine schöne restliche Woche und es würde mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen im Chat. Und macht's gut, Chat. Bye, bye.